Jeder einzelne von uns hat Wünsche. Unsere ganz eigene Liste von Träumen und Sehnsüchten. Die Schöpfung mag ihren eigenen Plan für uns haben, aber unsere persönlichen Wünsche können nicht einfach weggewischt werden. Sie mögen ausgefallen oder banal sein, ehrgeizig oder trivial, sie mögen unpassend sein, sie mögen zu persönlich sein, um sie jemandem mitzuteilen. Aber es sind unsere und für uns sind sie echt, sie sind wertvoll, sie sind dringend und von großer Bedeutung. Hier ist ein außerordentliches Angebot von Satguru, einem Mystiker, der die Weisheit und Klarheit tiefer Verwirklichung verkörpert. Es ist ein Angebot, das jeden von uns befähigt, unser eigener Alchemist zu werden. Das uns befähigt, langgehegte Wünsche in Wirklichkeit umzuwandeln. Satguru bietet dies in der Absicht an, dass wenn diese Wünsche einmal erfüllt sind, wir uns dem grösseren Ziel unseres ultimativen Wohlbefindens zuwenden. Chit-Chakti, sei der Schöpfer deines eigenen Schicksals. As humans, all that we have created is just a manifestation of our minds. Für uns Menschen ist alles, was wir geschaffen haben, nur eine Manifestation unseres Verstandes. So ist der wichtigste Teil des Erschaffens dessen, was du willst, es zuerst in der Welt der Gedanken zu manifestieren. Was kraftvoll in der Welt der Gedanken aufgebaut ist, wird zwangsläufig in der Wirklichkeit erscheinen. Chit-Chakti Meditations sind Werkstatt, die Meditationen sind Werkzeuge, um zu erschaffen, was du wünschst in der Welt der Gedanken und wiederum in der Wirklichkeit. Ein Weg, um zu erschaffen und zu manifestieren, was dir in deinem Leben wirklich wichtig ist. May you know the power of being the master of your own destiny. Mögest du die Macht kennen, der Meister deines eigenen Schicksals zu sein. Keep your hands and legs uncrossed. Halte deine Hände und Beine ungekreuzt. Place your hands upon your thighs, facing upward, loosely placed. Lege deine Hände auf deine Oberschenkel. Die Handflächen zeigen nach oben, locker platziert. Close your eyes. Sit comfortably. Schließe deine Augen. Sitze bequem. Take a deep breath. Atme tief ein. Und während du ausatmest, entspanne dich in diesen hinein. Take another deep breath. And as you exhale, relax even more into it. Atme noch einmal tief ein. Und während du ausatmest, entspanne dich noch mehr in diesen hinein. Take one more deep breath. This time, the relaxation should be total. Atme noch einmal tief ein. Dieses Mal sollte die Entspannung vollkommen sein. Now, tense your feet. Your feet alone. Nun, spanne deine Füße an. Nur deine Füße. Tense. Anspannen. Tense. Anspannen. Tense. Anspannen. Tense. Anspannen. Tense. Tense. Anspannen. Tense. Anspannen. Tense. Anspannen. Relax. Now tense your thigh muscles. Tense. Tense. Relax. Tense your hip and stomach muscles. Tense. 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 Relax. Now tense the muscles on your chest, shoulders on your back. Tense. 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 Hold the tension. Relax. Entspanne dich. Tense both your arms. Tense. Tense. Anspannen. Make a fist and create tension. Mache eine Faust und erzeuge Spannung. Tense. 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 Relax. Tense. Tense the muscles on your face and the back of your head. Make a face and create tension. Spanne die Muskeln in deinem Gesicht und auf der Rückseite deines Kopfes an. Schneide eine Grimasse und erzeuge Spannung. Tense. Anspannen. Tense. Tense. Anspannen. Relax. Entspanne dich. Take a deep breath. Atme tief ein. And as you exhale, relax. Und während du ausatmest, entspanne dich. Feel relaxation spreading right through your body, from the top of your head down to your toes. Fühle, wie sich die Entspannung in deinem ganzen Körper ausbreitet, von der Oberseite deines Kopfes bis hinunter zu deinen Zehen. See yourself climbing to the peak of a mountain. Sieh dich selbst, wie du zum Gipfel eines Berges hochsteigst. Feel the cold air. Fühle die kalte Luft. And as you climb, let your breath go in deep and rapid rasping gasps, like... Und während du kletterst, lass deinen Atem übergehen in tiefe und schnelle, keuchende Atemzüge, wie... Atme auf diese Weise. Deep and fast rasping breath, deep and fast. Tiefe und schnelle, keuchende Atmung, tief und schnell. Continue to breathe. Atme weiterhin. Deep and fast. Tief und schnell. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Jetzt hast du den Gipfel des Berges erreicht. Dein Atem geht weiterhin keuchend in schnellen Atemzügen. Du stehst auf dem Gipfel eines sehr hohen Berges. Sieh es deutlich, du stehst auf dem Gipfel eines sehr hohen Berges. As you look down, are the other smaller peaks, the valleys and the dwellings of those who do not dare to climb. Während du hinunterschaust, auf die anderen, niedrigeren Gipfel, auf die Täler und Behausungen derjenigen, die nicht wagen, hochzuklettern. Slowly, your breath settles down to normal. Beruhigt sich dein Atem langsam und wird normal. Take a deep breath. Atme tief ein. Feel the sting of the cold mountain air within your nostrils. Fühle das Stechen der kalten Gebirgsluft in deinen Nasenflügeln. Continue to feel the special feeling of being upon the peak. Fühle weiterhin das besondere Gefühl, auf dem Gipfel zu sein. See a small spot of bright light appear in your forehead. Sieh wie ein kleiner Fleck hellen Lichts in deiner Stillen erscheint. See a small spot of bright light. See it growing into a beam of light. Sieh einen kleinen Fleck hellen Lichts. Sieh wie er zu einem Lichtstrahl heranwächst. This spot of light from your forehead is projecting itself into a sharp white beam of light. Dieser Lichtfleck von deiner Stirn projiziert sich selbst in einen scharfen weißen Lichtstrahl. It is growing. Er wächst. It is about 10 cm outside your forehead. Er ist ungefähr 10 cm außerhalb deiner Stirn. See it growing. About a meter in length. Sieh wie er auf ein Meter Länge anwächst. Three meters. Auf drei Meter. Ten meters. Zehn Meter. One hundred meters. Einhundert Meter. Einhundert Meter. A thousand meters. Eintausend Meter. See this beam of light. A bright white beam of light projecting from your forehead into the horizon. into the infinite. See a white light beam of light projecting beyond the horizon into the infinite. See a white light. See a white light beam of light projecting beyond the horizon into the infinite. See a white light beam of light projecting beyond the horizon into the infinite. In the infinite. In the infinite. See that. Now, set three goals that you desire to achieve. Set three goals that you desire to achieve. Set three goals that you desire to achieve. One, a short term goal. Something that you wish to achieve in the next two to three months of time. Eins, ein kurzfristiges Ziel, etwas, das du in den nächsten zwei bis drei Monaten erreichen möchtest. A medium-term goal that you wish to achieve in the next two to three years of time. Ein mittelfristiges Ziel, das du in den nächsten zwei bis drei Jahren erreichen möchtest. A long-term goal that you wish to accomplish in the next 10 to 15 years. Ein langfristiges Ziel, das du in den nächsten zehn bis 15 Jahren erreichen möchtest. First, set the short-term goal. Soerst setze dir das kurzfristige Ziel. See it clearly. Be specific about what is it that you wish to accomplish in the next three months. Sieh es deutlich. Sei konkret in dem, was du in den nächsten drei Monaten erreichen möchtest. A specific goal that you wish to accomplish in the next three months. Ein konkretes Ziel, das du in den nächsten drei Monaten erreichen möchtest. See what you really want. Schau, was du wirklich willst. Hold it in your mind. Halte es in deinem Geist. And see it being accomplished. Und sieh, wie es erreicht wird. Now, the medium-term goal. See what you wish to accomplish in the next two to three years' time. Nun, das mittelfristige Ziel. Sieh, was du in den kommenden zwei bis drei Jahren erreichen möchtest. See what you wish to accomplish in the next two to three years' time. Sieh, was du in den nächsten zwei bis drei Jahren erreichen möchtest. Be specific about what you wish to accomplish. Sei konkret in dem, was du erreichen möchtest. See it clearly. Sieh es deutlich. That which you wish to accomplish in the next two to three years' time. A specific goal. See it clearly. Das, was du in den nächsten zwei bis drei Jahren erreichen möchtest. Ein konkretes Ziel. Sieh es deutlich. And see it being accomplished. Und sieh, wie es erreicht wird. See how it feels. To have your goal accomplished. Sieh, wie es sich anfühlt, dein Ziel erreicht zu haben. The joy of it. The power of it. Feel it. Die Freude darüber. Die Kraft davon. Fühle es. See your medium-term goal being accomplished. Sieh, wie dein mittelfristiges Ziel erreicht wird. Now, a long-term goal that you wish to achieve in the next ten to fifteen years of time. Nun, ein langfristiges Ziel, was du in den kommenden zehn bis fünfzehn Jahren erreichen möchtest. See it clearly. Be specific about what is it that you wish to accomplish in the next ten to fifteen years of time. Sieh es deutlich. Sei konkret in dem, was du in den nächsten zehn bis fünfzehn Jahren erreichen möchtest. It is best that your long-term goal is a more inclusive process. Am besten ist es, wenn dein langfristiges Ziel ein mehr einschließender Prozess ist. Am besten ist es, wenn dein langfristiges Ziel das Wohlbefinden aller einschließt. Sieh es deutlich. Sieh es deutlich. Ein bestimmtes Ziel, das du in den nächsten zehn bis fünfzehn Jahren erreichen möchtest. Sieh es deutlich. Halte es in deinem Geist. Sieh es deutlich. Feel the joy of accomplishing it. The power of fulfilling your goal. Fühle die Freude des Erfolgs. Die Kraft der Erfüllung deines Ziels. And the well-being that it spreads around you. Und das Wohlbefinden, das es um dich herum verbreitet. Sieh es deutlich. Sieh, wie dein langfristiges Ziel erreicht wird. Feel the joy of it. The power of it. And the well-being that spreads around. Fühle die Freude darüber, die Kraft davon und das Wohlbefinden, das sich rundherum ausbreitet. Ye �ada maier. All right. Yeah. Ja, ja, ja. Musik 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 Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Musik Bitte öffne deine Augen.